Ja, was is denn des do schee? Oh, mit dir. War do noch scheener. Wer is denn des do? Der schaut nimmer so frisch aus, gell? Muss ich zugeben. Der Planeley, Level 4. Ich bin auf Level 100. Ein Level 100 Marine. Ja, schau dir des an. Einen Sprint, den ich hacken muss. Wo gibt's denn sowas? Dafür hab ich eine Weste gekriegt. So, guck mal, was haben denn die für Waschbecken schee? Ein Scheißhaus. Und ich hab gespült. Des mach ich immer so, gell? Wenn Gäste kommen, spül ich nimmer obi. Oi, oi. Der Sound is wieder viel zu dramatisch, gell? Passiert gar nix. So, mal. In die Schnauze gesprungen. Wer tut denn sowas? Major, Paul here. We need assistance. We're pinned down in yard 4. Understood. Fall back to the LZ. We'll meet in the open. Meet where? Pinned down. Copy? Ah, ich seh schon. Die müssen sich unglaublich blöd anstellen. Typisch. Aber ich komm schon. Schee gemütlich. Eine Kiste, schee. Eine Schatzkiste. Mit Kugeln. Sehr gut. Jetzt mach ich mal den da. Das sollt ich mir angewöhnen, öfter zu machen. Sonst mach ich's nicht lang. Wo nervt er? Etwas, ich hab dich gerochen. Wie schaut denn aus? Ich häng in der Scheiße. Und ich hab einige weggesteckt. Alter. Einer stellt da kein Problem dar, gell? Aber wenn die in Rudeln kommen, dann hab ich ein Problem. Und zwar groß. Ja, Freunde, hat er euch zerlegt, oder wie? Der Soundtrack, der macht mich wahnsinnig. Wo war denn das jetzt? Sag mal, hat er nicht angeklopft, hä? Und die stecken einige Säge. Ja, warte mal. Jetzt bin ich bei der Küche, da wo's kein Mittagessen gegeben hat. Wo? Was? Panik. Ich brech in Panik aus. Ich hab Schweißausbrüche. Ich fall in Ohnmacht. Da bin ich doch immer. Ich würd mal sagen, das hat gesessen. Die Granate. Die Granate in die Schnauze. Pass auf, außi da. Garrison, we're dusting off. Rendezvous with Hall's team. Bumm, da bin ich. Jetzt muss ich. Jetzt muss ich die Sequenz anschauen. I always wanted to drive one of these. Where the hell did you come from? I told you I'd pull your ass out of the fire, Duke. Where's Hall? She's gone, Frosty. And Decker's badly burned. They were everywhere. My motion tracker can read life signs, right? Sure. Listen, you heard Hall's briefing. These things are parasites. They need hosts. They'll want her alive. Hall's toast. Let's get the hell out of here. He's right, Frosty. She's gone, man. I'm not leaving without her. If our data's right, they'll take her for incubation. That's their weakness. Not much of a weakness. I'll take what I can get. Ja, gut. Your transmitter's shot, but it looks like your camera feed is working. Jetzt muss ich Sergeant Hall suchen. We're monitoring you from the APC. So, mal halt die Schnauze. There isn't much time. You better get moving. There isn't much time. You better get moving. Ja, geht do mit, ha? Wahrscheinlich net. Es muss natürlich immer der Bayer die Drecksarbeit machen. Wart einmal, was hab ich noch alles? Meinen Granatenwerfer. Den sollt ich mal durchladen. Jetzt gehn mer. Wo geh ich hin? Ein roter Punkt, schön. Auf dem Radar. Gehn mer da hinten. Und natürlich speichern. Man weiß ja nie. Der Schlawiner. You're heading toward the main personnel quarters. War das ein Herr oder ein Frau Alien? Ich weiß nicht, gibt Unterschiede. Ich mein, die Alien-Königin is ja weiblich. Und da hat's mal keine Eier legen. Oh oh. Du Schwein. Bist du selber schuld. Den Kopf verloren. Guck, da vorne is er. Ich seh ihn schon meilenweit. Das hat er davon. Frosty, this is suicide. Oh, was is denn? Der kann ja relativ weit springen, ha? Hätt ich nicht erwartet. Komm her, Käfer. War der Käfer selber schuld. Den Gegner, nicht, oder? Ah, die Lage is wieder so ruhig. Ich hab die gerochen. Zwar meilenweit. Braucht ein besseres Aftershave. Man merkt's ein bissel am Soundtrack, gell? Wenn's plötzlich dramatisch wird. Ja, muss ich da rein? Auch nicht. Gehn mer da hinten. Irgendwo geht's schon rein. Ja gut. Der Angriff is nicht gelungen. Das muss ich zugeben. Hätt ein bissel kreativ sein müssen. Das Osttor. Geht in den Osten. Do muss ich eini. Was is dann do hinten? Die Sau. Ah, verstehe. Do war der andere Kollege. Der Kollege eines Predators. Und eine Pumpgun. So, man hat der doch gesoffen schon. Medikit und Schmuddelheftchen. Sehr gut. Sag mal, so großzügig. Was? Aufpassen, gell? Mittendrin kemmen's. Jetzt sin wir auf jeden Fall durch das Osttor gegangen. Jetzt kennen's kemmen, gell? Kein Entrinnen für mich. Schau mal, wieder so ruhig, gell? Pass auf, hinter der Ecken. Ja gut, doch nicht. Oh Gott, schön. What the hell is that? A good reason to turn around. Come on, Harrison, give it up, man! Der Kenner weiß, was das ist. Es ist nämlich ein Nest, schön. Oh Gott. Ein Chestbuster. Es gibt ja drei Stufen der Aliens, gell? Es gibt ja den Facehugger, dann den Chestbuster und natürlich das Alien selber. Frosty, this is crazy. Crazy. Gefahr ist mein Geschäft. Ich glaub, die Herrschaften haben manchmal ein bissel Munition dabei. Zeigt das? Oder Fackeln. Sag einmal. Oh, Scheiße. Ich hab ihn schon gesehen. Aber dann ist auf einmal der andere vor der Tür gestanden. Der Hund, der. Ich mach mal den da. Munition. Aber der runner wird's grad so wimmeln. Vor lauter Aliens. Ich mein, bin ja mitten im Nest drin. Nein. Dieser blöde Chestbuster. Darf keiner kommen. Mal ein bissel meine Batterien nachladen. Und ein Medikit. Obwohl ich's gar nicht nötig gehabt hätt. Ich krieg mal da eine. Hinein ins Nest. Oh, oh. Hey Kumpel, leg mit mir. Oh, Baby. Hat eine schlechte Zukunft vor dir. Das Alien hat keine Zukunft mehr. Die hab ich soeben beendet. Ein Medikit. Für den Notfall. Das Blöde is, ich kann keine Medikits mitnehmen. Ah, noch einer. EMP-Granaten. Für was brauch ich die? Jetzt haben wir da. Oh. Ja, ich Depp, schön bin ich runnergefallen. Ja, das war's.